Es ist schon aufgebaut. Oh oh. Oh. Ich hätte nicht gedacht, dass es so schwer ist, es aufzubauen. Ich auch nicht. Lass es uns weiter versuchen. Leute, Huh? ich habe die Lösung. Super, es ist soweit. Tschüss. Hier ist es schön. Ist schon okay, Schwesterherz. Es hat so viel Spaß gemacht. Ja, wirklich? Mädels, schaut mal. Ich wusste gar nicht, dass mein Rucksack ein Zelt sein kann. Einfach hier drücken und... Juhu! Komm schon, Peruno. Mein Zauberstab sagt, es geht hier lang. Das ist gut. Ich kann es kaum erwarten, Tatty, Lili, Misifu und Harmonie zu sehen. Ja, Peruno, wir werden eine tolle Zeit beim Camping haben. Oh, warte. Jetzt sagt mir der Zauberstab, dass es in die andere Richtung geht. Dann lass uns in die andere Richtung gehen. Oh, was ist denn jetzt los, Oma? Mein Zauberstab sagt mir, dass wir zurückgehen müssen. Oma, ich glaube, wir haben uns verirrt. Vielleicht solltest du den Zauberstab wechseln. Oh, mein Zauberstab? Ja, Oma, dein Zauberstab ist sehr alt. Keine Sorge, hübsches Ding. Ich werde dich nicht gegen einen anderen Zauberstab eintauschen. Oh. Juhu! Tschüss, kleine Ameise. Oh, es ist Zeit, essen zu gehen. Tatty, Tatty. Tatty, ich bin hungrig. Oh nein, Misifu. Wir haben das Essen zu Hause vergessen. Ist schon gut. Ich bin gleich wieder da. Misifu, super schnell. Aha, ich bin so müde, Peruno. Ich auch, Oma. Tres, tris, tras. Ein paar magische Lampen werden aufleuchten. Oh, wow. Das ist so hübsch. Was haltet ihr davon, eine Geschichte zu erzählen? Ja, eine Geschichte. Kann ich anfangen? Aha. Es war einmal in einem Wald, der diesem hier sehr, sehr ähnlich sieht. La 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 la. Wie schön es ist, im Wald spazieren zu gehen. Oma, Peruno, was macht ihr denn da oben? Wir wollten zum Campen gehen, aber haben uns verlaufen. Keine Sorge, ich werde euch helfen. Und da tauchte das Schlammmonster mit seinen beiden Freunden auf und begann zu brüllen. Immer mit der Ruhe, Leute. Nur eine Eule. Tres, tris, tras. Lass den Schlamm jetzt verschwinden.